Schwester Birmini hat in der letzten Episode erzählt von ihrer Kindheit, dass er früher die Eltern verloren hat, wie es nachher ist weitergegangen, dass der Pfarrer die Vormundschaft hat übernommen. Ihr habt nachher alle zusammen einen Beruf gelernt. Ihr habt Kindergärtnerin gelernt und habt dann nachher euch die erste Zeit auf diesem Beruf geschafft. Ja, ich war in Neuhausen am Rheinfall, das war meine erste Stelle, 2,5 Jahre, und bin immer das Wochenende zurückgekommen. Oder ich habe ein Halbtagsabonnement, nein, das hat es noch nicht gegeben, halbtags, ein Zehnfahrtenabonnement gehabt und bin dann gerade Brunnen retour und bin das Wochenende zu meinen beiden Schwestern gegangen, auf Ingenbohl. Und dort hatte ich schon auch so ein bisschen das Gefühl gehabt, es sei ein bisschen daheim, weil wir doch im gesamten 14 Jahren dort waren. Und dann habe ich Kindergärtnerin gemacht, 2,5 Jahre in Neuhaus am Rheinfall. Und nachher wollte ich ein bisschen näher ins Sarganserland und habe mich in Buchs beworben, Buchs St. Gallen. Und ich konnte eine Probelektion geben. 7 waren wir und dann dachte ich, ja, da komme ich nicht her, wenn es 7 sind. Und nachher bin ich hergekommen als erste katholische Kindergärtnerin. Das Buch St. Gallen. Und ich dachte, wegen dem Glauben nehmen sie mich schon nicht. Das war alles stockprotestantisch. Aber sie haben mich genommen. Und ich durfte so gerne den katholischen Viertel frei machen, weil sie das respektiert haben. Und die Arbeit mit Kindern, das hat euch Spass gemacht, das hat ihr euch gerne gemacht? Ja, das hat mir sehr gut gefallen in Buchs. Ich hatte auch Klassen von am Anfang von etwa 50 Buben, 6-, 7-Jährige. Und das war ein rechter Brocken in meinem alten Schulhaus. Nachher war ich im neuen Schulhaus, im Hanfland, Buchs. Und das war eine gute Zeit. Aber ich wollte immer ins Kloster. Immer. Der Wunsch war einfach in Eldering? Ja, da habe ich schon wo die Mama noch gelebt hat eigentlich, habe ich der Mama noch mal gesagt, sie hat gesagt, ich muss jetzt dann sterben, mache dem Vater Freude. Und dann habe ich sie so angeschaut und gesagt, Mama, du musst ja keine Angst haben, weißt, ich gehe dann mal ins Kloster. Und ich weiss noch gut, ich habe die Blau-Ring-Uniform angelegt, den dunkelblauen Schütt, hellblaue Bluse, Krawatte, das Beret und die Brosche. Ich bin vor der Mama hergestanden und habe gesagt, schau Mama, ich habe schon eine Uniform. Und dann hat sie gesagt, für das bist du jetzt noch zu jung und zu klein. Und nachher habe ich einfach gewusst, ich gehe mal ins Kloster. Das war einfach in Eldering der Wunsch? Trotzdem, dass mein Vater eigentlich nie in die Kirche gegangen ist. Also mal, 5 Mal, dass ich gezählt habe. Nachher habe ich zu einem mal gesagt, aber ich war noch klein gewesen, warum gehst du eigentlich am Sonntag in die Kirche? Der hat gesagt, ich habe Frieden mit dem Herrgott. Dann habe ich gesagt, ja, aber warum gehst du denn in die Kirche? Und nachher hat er keine Antwort gesagt. Und dann, wenn es geläutet hat er gesagt, sag, hast du nicht in die Kirche? Es läutet. Dann habe ich immer gerufen, ich gehe noch einmal für dich, wenn du nicht gehst. Und ich bin immer in die Kirche. Also gekämpft um meinen Glauben habe ich eigentlich immer selber. Das heisst, ihr habt gewisse Kindergärtnerin, das ist quasi wie eine Zwischenstation für mich. Ja. Wann habt ihr jetzt erstmal für euch selber nachher in den Schluss gefasst, jetzt trete ich ins Kloster? Also eigentlich habe ich mich mit 17 Jahren in Paris in einem Kloster angemeldet. Ich bin Salesianerin von Don Bosco. Und ich habe dort auch den Don Bosco kennengelernt, als Jugenderzieher, guter Jugendapostel. Und das hat mir Eindruck gemacht und ich dachte, ich will auch etwas tun für Kinder, dass die das Leben können selber meistern, einfach ihnen helfen auf dem Weg zum Grosswerden. Und dann bin ich ein Jahr in Paris gesehen, in dem Institut, so halbvolontär, und wir hatten dort Patronage gehabt. Immer am Donnerstag und am Dienstag haben wir das arme Kind gesammelt, das war so die Zeit vom Abbé Pierre auch. Und dann haben wir mit diesen Wäldern, in die Wälder gegangen und haben auf den Spielplatz gespielt, oder wir haben es gelernt, Hökeln oder Putzen oder Lismen. Und das war für mich eine Erfahrung, die mich schon ein bisschen geprägt hat im Umgang mit den Kindern, und zwar mit den armen Kindern. Das sind dann Halbweise und Vollweise von Algerien und von Ungarn. Da war gerade der Aufstand in Ungarn. Und dann haben wir
Verantwortung übernehmen. Wir waren 2 Schweizerinnen, ich hatte 4 Kinder, dass ich schauen musste, dass sie sauber sind und gewaschen sind und dass es in die École Enfantine gehen. Die mussten immer mitnehmen und dort Geschichten erzählen. Ja. Das war eigentlich eine erste Stufe, Kindergarten. Genau. Und das hat mir gut getan. Und dann bin ich nach dem Jahr zurückgekommen, aber bevor ich zurückgekommen bin, habe ich noch dieser Oberin einen Brief geschrieben, in einem Vierteljahr komme ich wieder. Gut. Dann bin ich zurückgekommen und habe dem Pfarrer Schenker gesagt, in einem Vierteljahr gehe ich dann wieder. Dann hat er gesagt, wohin gehst du? Dann habe ich gesagt, Paris ins Kloster. Dann hat er mir so angeschaut, sehr streng, und hat gesagt, solange ich in deiner Vormund bin, gehst du nicht ins Kloster. Dann habe ich gesagt, Herr Pfarrer, wenn der nicht mehr geht, dann seid schuld. Und nachher hat er gesagt, das nehme ich auf mich, aber ich will nicht in der Rede haben, dass eine von diesen Schweizer Kindern hier ins Kloster geht, sonst meinen die Leute noch, sie wegen mir. Ja. Und dann hat er gesagt, wenn es aber eine Berufung ist, dann gehst du in 10 Jahre noch. Und was habe ich? Gewartet, 10 Jahre lang, und nachher hat er mir einmal gerufen, früher ist mal noch ins Kloster. Dann habe ich gesagt, ich habe mich angemeldet, also 10 Jahre später. Und dann habe ich gedacht, ihm sage ich weiß nicht, wo ich hingehe, sonst hat er wieder etwas einzuwenden. Und da ist er ein bisschen weggegangen, kommt mit einer Zeitschrift zurück, 300 Jahre St. Ursula Brig, und ich habe mich hier angemeldet. Und dann hat er gesagt, hast du schon mal etwas gehört von denen? Und nachher ist mir rausgekommen und hat gesagt, da habe ich mich angemeldet. Am 5. Januar gehen, das war etwa im Spätherbst. Wie hat Ihre Geschwister in Ihrem Umfeld reagiert? Also der Bruder war ganz verrückt, der war ganz aggressiv, hat mir etwa vorgegangen, bin 3-mal noch angerufen am Abend und hat gesagt, sag, spinnst du eigentlich? Heute geht doch kein Mensch mehr ins Kloster. Hast du ein psychiatrisches Gutachten? Und dann habe ich gesagt, sag, du hast geheiratet, du hast mich gefragt, ob du sollst die Frau nehmen, und ich gehe jetzt meinen Weg. Also 3-mal am gleichen Abend. Dann hat er gesagt, er käme dann nicht an meine Fest. Das käme er ehrlich nicht. Er war dann nachher der Erste, der sich angemeldet hat, aber nicht bei mir, sondern bei der Oberin. Er käme an die Kleidung. Ja. Und die anderen 2 haben mich begleitet hierher und haben brüllt, wie wenn es noch eine Beerdigung gäbe. Bis auf die Brille die Tränen abputzt und geschnudert und gemacht. Und ich habe dann immer gesagt, machen wir es doch nicht so schwer. Ihr geht jetzt euren Weg und jetzt will ich meinen Weg gehen. Gut. Und dann ist eben da, bin ich bald eingekleidet, also die Postulantin gewandt, und sie waren im Sprechzimmer und ich die Tür offen. Und die Heidi, die Jünger, die war etwa 19, die hat gerufen, Jesus, komm doch wieder mit uns heim, du siehst ja aus wie ein Flarzen. Und Flarzen sind bei uns eigentlich die Chorbillig. Und dann nachher, ja, es hat dann nichts mehr genützt, ich bin jetzt geblieben und ich bin jetzt immer noch da. Eine Zwischenfrage habe ich noch. Liebschaft oder so nie gehabt? Also hat sie nie ins zivile Leben gezogen gewissermaßen? Ja, ich hatte einen Freund, der Hans, zu Neuhausen aber. Und da sind wir immer miteinander in Konzert gegangen, er hat mich am Samstagabend abgeholt. Aber mehr als einen Handkuss hat es nicht gegeben. Also, und dann, wo ich Monat bald Schaffhausen war, Tango, so Lampen sind da, Farben, und da sind immer so Zerringer rum. Und während dem Tango habe ich dem Hans gesagt, Hans, weißt du eigentlich, dass ich mal ins Kloster gehe? Und da ist fast umgekehrt. Und dann bin ich dann eben von Neuhausen weg und bin später einmal eingeladen zum Fest, ich glaube 50 Jahre Pfarrei Neuhausen. Und ich sitze neben dem Hans und der Hans hat einen Rausch. Voll besoffen ist er, voll besoffen. Dann habe ich gesagt, ja Hans, was schaust du so tief ins Glas? Und dann hat er gesagt, warum bist du weggegangen? Dann habe ich gesagt, das ist kein Grund zum Saufen. Auf jeden Fall habe ich ihn später einmal gesehen, an einer Tagung am Zürichsee, im Duttwiler Institut, ich weiß gar nicht mehr, an welchem Ort. Und nachher, er
hat es geheißen, Vortrag von Dr. Hans Brühweiler. Dann habe ich der Schwester, die mit war, habe ich gesagt, ist echt das der Hans? Und wir laufen da die Stegen rauf und wer kommt die Stegen ab? Der Hans. Und nachher habe ich gesagt, grüezi Herr Brühweiler. Grüezi Herr Brühweiler. Er schaut mich an und sagt, den Tonfall kenne ich. Nachher habe ich gesagt, wie geht es dir? Dann hat er gesagt, er sei geheiratet. Er hat 4 Kinder. Und er arbeitet im Kindergartenseminar Psychologie und Pädagogik. Und dann habe ich gesagt, und ich arbeite am Kindergartenseminar zu Brieg und gebe eigentlich auch Pädagogik und Kinderpsychologie und Methodik, Didaktik. Dann hat er gesagt, geht es dir gut? Und dann habe ich gesagt, ja, mit Stecken bin ich. Ja. Und dann habe ich gesagt, ausser mit Laufen habe ich einfach Mühe. Mhm. Und dann haben wir ein bisschen geredet miteinander. Und das war aber gut, dass wir wieder mal gesehen haben. Ich habe noch Freude gehabt, dass es ihm gut geht. Dass er nicht mehr sauft.